Hi, ich bin Mila und mein magisches Haustier Morphel kann sich in alles verwandeln, was ich will. Alles fertig! Klasse! Danke für die Hilfe beim Dekorieren der Fiesta. Mila, Morphel und Chroma. Chromas magische Kraft, Dinge zu färben, hat die Sache wirklich beschleunigt. Ich habe mexikanische Alebriche-Geschenke für euch. Ah, Alebriche? Alebriche sind mehrfarbige magische Kreaturen. Ein bisschen so wie Chroma. Ich liebe es. Vielen Dank, Felipe. Danke dir! Die Gäste werden gleich da sein. Ich kann es kaum erwarten. Die Esel-Fiesta ist mein liebstes Fest von allen. Ia! Ia! Ach, Morphel! Oh nein! Chroma nimmt sich die ganzen Farben von Burros hübschen Kostüm. Chroma, hör auf damit! Chroma macht sowas zum Spaß. Sie hat sogar mal alle Farben der Stadt entfernt. Ach, Morphel! Morphel, mach schnell! Morphel deinen Käfig, um Chroma zu stoppen. Ist schon gut, Chroma. Ich weiß, dass du nur Spaß haben willst. Aber du hast schon fast alle Farben vom Bauernhof entfernt. Und das Fest fängt doch bald an. Du musst jetzt alle Farben schnell wieder zurück tun. Keine Sorge, Morphel kann helfen. Morphel, verwandle dich in einen magischen Pinsel. Ich muss weiter, Philippe helfen. Bitte beeilt euch. Die Fiesta fängt gleich an. Gutten, Leute, sich alcoholisch im Kopf determinar. H�, Hü, hü! Dad. Morphel, Chroma, was habt ihr mit den ganzen Farben gemacht? Tut mir leid, Philippe. Ich glaube, alle Farben sind vermischt. Ich liebe es. Sie sehen fantastisch aus, genau wie alle Brieches. Herzlich willkommen allerseits zu der Esel Fiesta. Wow, beeindruckende Dekoration. Und der Preis für die farbenfrohste Farben geht an Philippe. Das hätte ich nicht geschafft ohne Mila, Morphel und Chroma. Bis zum nächsten Mal.